Alle mal aufstehen! Sollt Bücher raus! Da kann sich noch mal... Was erlauben Sie sich eigentlich? Als verdienter Hauptmann der deutschen Luftwaffe verbitte ich mir diese respektlose Behandlung. Ich verlange sofort, Ihren Vorgesetzten zu sprechen. Ja, ja, schon da. Sie wollen also Ihr Soldbuch nicht herzeigen? Einem Unteroffizier, der mich wie ein Verbrecher behandelt? Können Sie mir erklären, warum Ihre Truppe ohne klaren Marschbefehl ist? Wir sind auf Sondereinsatz. Sondereinsatz? Sie sollen Berichterstatten von der Lage hinter der Front. Aha? Mit welcher Vollmacht? Mit welcher Vollmacht? Vollmacht von ganz oben. Ganz oben. Vollmacht vom Führer selbst. Ihm ist ja so einiges zu Ohren gekommen. Über die Zustände hier wird Bedenkliches gemunkelt. Aber jetzt sagen Sie mir doch erstmal, wer Sie sind. Sichner. Josef. Wenn Sie mir jetzt ordnungshalber Ihr Soldbuch zeigen, reden wir nicht mehr davon. Muss ja zumindest bei Ihnen was drinstehen. Na schön. Wenn ich dann auch um Ihre Papiere bitten darf. Als gleichrangiger Offizier habe ich dasselbe Recht, Ihre Dokumente zu überprüfen, wie Sie die meinen. Auch das werde ich übrigens in meinem Bericht vermerken müssen. Das können Sie mir glauben, Herr Obmann, sich. Lachen ne? runter. Ja, wissen Sie. Bei den ganzen Fahnenflüchtigen, da weiß man ja gar nicht mehr, wer da in der Uniform steckt. Ungeheuerlich. Freitag, geben Sie den Männern die Soldbücher zurück. Das Lumpenpack streunt, plündert durch das Etappengebiet. Da hat der Ortsgruppenleiter schärfste Kontrollen angewiesen. Sehr gut, das hört der Führer gerne. Das Soldbuch werden Sie noch öfter vorzeigen müssen. Sie haben recht, diese Plünderer muss man Lebensart leben. Herr Hauptmann, ich begleite Sie auf Ihrer Kontrolle. Mach mir für meinen Bericht erst an dein Bild von der Lage und werde benötigt, auch gerne mitzulangen. Heil Hitler. Heil Hitler. Die Männer nehmen wir mit. Den Karsch ab!